Hallo ihr Lieben, willkommen zu einer neuen Ausgabe von Mike's Diecast Garage. In dieser Folge beschäftigen wir uns mit einem flatschneuen Hotwheels Supervan mit einer ganz furchtbaren Lackierung. Das ist eigentlich auch der Grund, warum ich mir das Ding jetzt hier mal vorgenommen habe. Also diese Herzkönig-Variante, die wir hier haben, finde ich sowas von super hässlich. Passend zum Namen Supervan. Aber ich versuche da mal was Schickes rauszumachen. Und zwar ein Radio-Van. Zu diesem Fahrzeug gibt es eigentlich nicht allzu viel zu sagen. Ist halt ein ganz neues Teil, was ich vorhin erstmal ausgepackt habe. Das Einzige, was mir nicht gefällt, sind hier vorne so ein bisschen die Ecken, die ein bisschen sauber gemacht werden müssen. Aber auch das kriegen wir noch hin. Wie man schon sehen kann, habe ich das Fahrzeug schon mit Schrauben versehen. Zumindest vorne. Hinten ist mir so ein kleines Malheur passiert. Da ist es dann leicht kaputt gegangen. Das wird hintergeklebt. Aber auch das wird nicht so das gröbere Problem werden. Wir nehmen auf jeden Fall jetzt erstmal alles hier auseinander. Das rote Glas gefällt mir natürlich nicht so gut. Das wird dann hinterher alles ein bisschen in schwarz lackiert. Mal von der Scheibe abgesehen. Eigentlich hätte ich an dieser Stelle ganz gerne ein paar Fensterchen reingeschnitten. Aber im Laufe des Videos stellt sich dann hinterher raus, ich habe es einfach vergessen. Naja, egal. Zeit, das gute Teil von seiner unsäglichen Lackierung zu befreien. Also den Abbeizer drauf und runter mit der Farbe. Nach knapp einstündiger Einwirkungszeit ist die Farbe trotz alledem immer noch nicht ganz runter. Bleibt mir nichts anderes übrig, als mit dem Dremel den Rest runterzuholen. Und dann wird es auch funktionieren.
sämtliche Farbreste sind runter, das Fahrzeug nochmal frisch gewaschen. Ab in die Lackierbox und schon mal die Grundierung drauf machen. Ich benutze aktuell ganz normale 1K-Grundierung aus dem Kfz-Zubehör, passend zu den kleinen Autos. Funktioniert einwandfrei bisher. Auch das Fahrgestell bekommt eine neue Grundierung bzw. Lackierung, weil dieses komische Blau, das passt eigentlich nicht zu dem, was ich mir dahinter für ausgedacht habe. Das werde ich dann gleich in schwarz matt lackieren. Für die Lackierung der Karosserie werden heute ausschließlich Spraydosen verwendet. Und wir fangen mit einem ganz einfachen, billigen Rot aus dem Euroladen an. Und ohne das Ganze antrocknen zu lassen, machen wir die zweite Seite von dem Auto in einem Schlüpperblau, auch aus der Spraydose. Nachdem die Farbe getrocknet ist, habe ich das Auto wahllos mit Streifen abgeklebt, so wie man das hier sehen kann. Und darüber kommt jetzt eine schöne dicke Schicht, hochglänzend schwarz. Tja, nun ist schon alles fertig. Ich habe in der Zwischenzeit noch ein paar Details angemalt und ein paar Aufkleber angebracht. Zeit, das gute Stückchen wieder zusammenzusetzen. Und dann können wir uns das Endergebnis angucken.
schon anfangs erwähnt, dadurch, dass ich ein bisschen Probleme mit den Schrauben hatte, muss ich jetzt halt so ein bisschen Klebe reinmachen. Hauptsache, das Auto fällt mir nicht wieder auseinander. Und hier nochmal die Erinnerung, womit wir angefangen haben. Ein Supervan der letzten Baureihe. Furchtbare Lackierung, furchtbare Aufkleber da drauf. Und das ist das Endergebnis. Es ist soweit eigentlich alles original an dem Fahrzeug geblieben. Ich habe nur die Felgen und die Stoßstangen in Gold gemalt. Neue Rücklichter sind dran gekommen. Und halt eine neue Lackierung. Ich hoffe, es hat euch gefallen soweit. Und ihr seid mit dem Endergebnis zufrieden. Ja, ihr Lieben, wenn euch das gefallen hat, dann lasst einen Daumen hoch da, abonniert meinen Kanal und ja, wir sehen uns beim nächsten Mal.